Okay, Leit. Ich dät mal sagen, wir haben's. Da unten. Mehr oder weniger. Los, los, los! Вижу цель! Ja, der Lumpenbruder da drin. Wir sind bereit. Verstanden. Экипаж, к бою! Hat er Probleme? Ja, doch. Komm, wir stehen noch raus hier. Verstanden. Экипаж, к бою! Нас подбили! Weiter geht's! Feind in Sicht! Freunde, wir stürmen. Einheit bereit. Herr Oberst. Los, los, los! Wir sind bereit. Löschen Sie aus! Verstanden. Angriff! Schneller! Вижу цель. Alter, wenn ich schnell bin, dann trifft er mich nicht. Löschen Sie aus! Нас подбили! Verstanden. Ja. Los, los, los! Einheit bereit. Schneller! Löschen Sie aus! Feind in Sicht. Angriff! Feind in Sicht. Motor an. Feind in Sicht. Also, das war's halt. Wo ist das da unten? Feind in Sicht. Einheit bereit. Verstanden. Angriff! Neue Befehle? Zu Befehl. Wir sind bereit. Feind in Sicht. Einheit bereit. Angriff! Alter, feindlicher Beschuss. Löschen Sie aus! Angriff! Schneller! Neue Befehle? Ja, könnt ihr hinten rundum gehen. Praktisch. Zu Befehl. Einheit bereit. Los, los, los! Neue Befehle? Am Reparieren. Einheit bereit. Meine Dingerlein, sie bluten. Wir sind bereit. Pioniere bereit. Einheit bereit. Feind in Sicht. Freunde, ich krieg mal klar. Jawohl. Weiter geht's. Pioniere bereit. Einheit bereit. Halt! Einheit bereit. Jetzt hab ich keine Bomber mehr. Wir sind bereit. Und keine Fallschirmspringer. Feind in Sicht. Neue Befehle? Einheit bereit. Wir sind bereit. Pioniere bereit. Wir sind bereit. Dann bräucht ich nochmal. Pioniere bereit. Zu Befehl. Pioniere. Wir sind bereit. Neue Befehle? Am Reparieren. Und KV1 mit durch. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Sind unterwegs. Pass auf, wer kommt Schütze hinten rundum? Aber da drüben, oh Gott, da wird's kräidlich. Neue Befehle? In Ordnung, werd's versuchen. LKW bereit. Artillerie ist bereit. Pioniere Einheit bereit. Aber an Artillerie hab ich nix erwuchen können, gell? Hab ich vernichtet. In Ordnung, werd's versuchen. Wir sind bereit. Pioniere bereit. Reparieren. Alter, wer macht's mit ohne? Und die Pappenheimer? Los, los, los! Mal hier mit so den Generäle. Mal schauen, wo die sind. So, jetzt sind wir bei der Mission. Bei 2,5 Stunden, gell? Und die wird ein bisschen dauern. Bereit zum Angriff. Alter, wer wohnt nicht da hinten? Herr Oberst. Hab ich die da hinten geschickt? Ich weiß gar nicht mehr. Ja. Was sucht denn da im Turm? Sitzen die da? Ja. Ja. Schnell! Schneller! Schneller! Wie kriegen die da raus? Wir sind bereit. Los, los, los! Herr Oberst. Oh, der braucht, warte mal. Neue Befehle? Der braucht einen Pionier. Pioniere bereit. Wir sind bereit. Bereit zum Angriff. Wird gemacht. LKW bereit. Sind unterwegs. Wir sind bereit. Motor an. Feind in Sicht. Brudder, baller mal den Baum weg. Dann kann ich nimmi aussi. Wir sind bereit. Pioniere bereit. Zu Befehl. Wir sind bereit. Löscht sie aus. Verstanden. Wir sind bereit. Angriff! Ja, ja, na, die Baum da. Verstanden. Hey, fort mit dir. Einheit bereit. Oh, Scheiße. Hab ich wieder eingekirkert. Schneller! Was auch nicht hat. Los geht's. Alter, wo parkt ihr? Sind unterwegs. Verstanden. So, da gibt's jetzt einen Nachschub. Respekt. Herr Oberst. Ja. Der Nachschlag komme. Man bräuchte noch mal Fallschirmspringer. Artillerie ist bereit. Jetzt hab ich noch wieder hingeparkt. Verstanden. Ja, pass auf. Die Generäle hab ich. Dann brauch ich halt nächstes den Piloten unten. Oder General. Aber wieso, wenn du gehst, oder? Ist nicht so schlimm. Ja. Schneller! Wir sind bereit. Weiter geht's. Ja, meine Panzer vereinen. Schneller! LKW bereit. Los geht's. Ja, die sollen meine Generäle jetzt nicht verlieren, oder? Denn wenn die flöten gehen, werden die scheitern. Sind unterwegs. Artillerie ist bereit. Pioniere zu Befehl. Herr Oberst. Schneller! Artillerie ist bereit. Wo sucht der da rum? Braucht er noch was? Weil dort steht. Einheit bereit. Los geht's. Herr Oberst. Wir sind bereit. Ja. Ja. Los, los, los! Einheit bereit. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Löscht sie aus. Pass auf, oder? Haubitzen. Okkupant, Feuer! Einheit bereit, löscht sie aus. Hey, so, do unten, des dauert nimmer. Pass auf, Buam. Die Speiernummer.